Okay. Dann guck mal nach links bitte. Lass einfach locker. Guck mal, hier ist der Anschlag. Und? Oh. Okay? Ja. Mal nach rechts gucken. Schön locker lassen. Achtung. Oh. Amazing. Alles gut? Ja. Gut. So, jetzt öffnen wir hier TH1, 2 und 3, ja? Diesen Bereich hier. Dafür machst du bitte deine Hände auf. Und du gehst mit deinen Händen auf deinen Nacken. Finger ineinander. Perfekt. Nicht zudrücken, locker bleiben. Oh. Gut? So relax. So Freiheit. Wirklich. Alles okay? Oh, das wäre. Genau, perfekt. So.